Jo Leute, was geht? Der Nick ist wieder am Start. Heute mal aus der Küche und nicht mit einem Trainingsvideo, denn ich habe mir überlegt, heute werden wir mal etwas Schönes zusammen kochen. Und zwar wollen wir heute Ratatouille Kartoffelauflauf, kochen zusammen. Jetzt fragt ihr euch vielleicht, wie kommt man auf die Idee, gerade Ratatouille Kartoffelauflauf zu kochen? Ganz einfach, indem man beim Essen etwas mit dem Streukäse rumspielt von Finello und hinten ein schönes Rezept drauf ist, was lecker aussieht, und ich mir dachte, machen wir es mal nach. Das Ganze mache ich heute aber nicht allein. Heute wird mir meine Freundin dabei helfen, die liebe Jana. Hallo. Ja, da Jana etwas krüsch ist, was das Essen angeht und gerade bei Gemüse nicht alles isst, müssen wir das Rezept etwas abwandeln, denn eigentlich sind zum Beispiel Auberginen drin, die isst sie nicht und die möchte sie auch gar nicht erst probieren. Deswegen dachten wir uns, hauen wir ein paar Karotten rein, die haben wir eh noch im Kühlschrank. Ja, eben im Kühlschrank geholt, schimmelig. Naja. Aber alles, was wir sonst brauchen, zeige ich euch jetzt. Und zwar seht ihr hier alles, was wir jetzt gleich zum Kochen benötigen werden. Und zwar ca. 800 Gramm Kartoffeln, etwas Olivenöl für die Pfanne, natürlich der Finello-Käse, etwas Milch, 2 bis 3 Tomaten, eine Zucchini, verschiedenste Gewürze und Kräuter, ein bisschen Gemüsebrühe, Mehl, Paprika, Butter und ein Energy für die Motivation. Die ganzen verschiedenen Mengenangaben für die einzelnen Zutaten schreibe ich euch unten nochmal in die Infobox, da könnt ihr dann nachlesen, wenn ihr das nachkochen wollt. Ansonsten fangen wir jetzt an. Ja, das erste sind jetzt erstmal die Kartoffeln, die wir jetzt waschen müssen und etwas in heißem Wasser kochen bzw. garen müssen. Legen wir damit gleich mal los. So, während die Kartoffeln jetzt ein bisschen im heißen Wasser garen werden, beziehungsweise erhitzen wir jetzt, gute 15 bis 20 Minuten dauert das. Fangen wir schon mal mit der Soße derzeit an. Topf erhitzen und ein bisschen Butter rein. 40 Gramm, glaube ich, kommt da jetzt rein. Ja, passt perfekt. Klack. Die Butter schmilzt jetzt schön in den Topf. Jupp. Wenn die gleich sich soweit aufgelöst hat, kommt ein wenig Mehl dazu. 40 Gramm, um genau zu sein. So, die Butter ist so gut wie geschmolzen. Geben wir jetzt mal unser Mehl dazu. Ne, bevor wir das Mehl dazugeben, erstmal was zum Umrühren. Schön das Mehl dazu. Das tut auch nichts hier. Milliliter Milch dazugeben. Wir nehmen hier so eine laktosefreie Milch, weil Jana nicht nur kein Gemüse mag, sondern auch noch laktoseintolerant ist. Immer die ganzen Sonderwünsche hier. Und deswegen haben wir gleich gedacht, wenn, nehmen wir auch gleich die mit dem extra hohen Proteingehalt, ne? Nehmen wir hier der Sportler. 600 Milliliter Milch. So, und die rühren wir jetzt unter. So ein Schneebesen wird sich besser eignen, ne? Mhm. Das sieht doch schon mal aus wie Milch. Als nächstes einen Esslöffel Gemüsebrühe. Ja, alles schön daneben. Was denn? Ich sehe in echt und auf dem Video deinen Arm und er ist einfach 3 Meter lang. Dann kommen die Kräuter der Provinzen dazu, ebenfalls ein Esslöffel. Ne, hier, Kräuter der Provinzen. Ebenfalls dazu. Und schön unterrühren. Angebumst. Und bevor unsere Soße jetzt erstmal so weit ist und wir sie zur Seite stellen können, müssen wir noch etwas Käse dazugeben. 80
Gramm Käse. Machen wir 60 Gramm Käse, sonst haben wir ja nicht mehr genug für das Überbacken. Oder lieber doch die vollen 80. Man kann nie genug von Käse haben. PS, wir haben noch eine zweite Packung. Stimmt. Komm, also nochmal hier, was soll der Geiz, ne? So. Sehr dickflüssig das Ganze. Als nächstes kümmern wir uns jetzt mal um das ganze Gemüse, um das mal klein zu schnibbeln. Ja, schön scharfes Messer. Fangen wir mit der Zucchini an. So, nachdem wir jetzt die Zucchini klein gehackt haben, packen wir die mal hier beiseite. Ich weiß, die Hälfte geht daneben. Das ist die Zunge der Konzentration. Als nächstes die Paprika. Jo, die ist schimmelig. Wir haben heute Glück. Dann gibt es halt nur 2 statt 3 Paprikas. So, hätten wir das. Erstmal ein Schluck Energy. Öl. Ja, Rosmarin. Thymian. Salz habe ich gerade noch nicht lange. Hier ist Pfeffer und Salz. Eigentlich noch Salbei, aber Salbei habe ich nicht. Deswegen, wenn ihr Salbei habt, kommt auch Salbei dazu. Einfach mal frei Schnauze. Zack, den Pfeffer. Bisschen Salz und das ist Rosmarin. Und das machen wir jetzt so lange, bis wir das alles gebraten haben. So, unsere Soße haben wir und unser angebratenes Gemüse haben wir. Kümmern wir uns jetzt mal um die Tomaten und dann sind wir auch schon fast soweit. Natürlich die Kartoffeln. Jetzt werden hier schön die Kartoffeln gepellt. Und während die liebe Jana jetzt noch ihre Kartoffeln pellt und immerhin schon mal die Hälfte geschafft hat, kümmern wir uns um die Tomaten. Wir haben es geschafft. Kleine Energy-Pause. Stößchen. Machen wir als nächstes weiter mit den Kartoffeln. So, wir haben jetzt alle Zutaten beisammen. Jana streicht jetzt gerade unsere Backform ein. Wir haben unsere Kartoffeln, die Tomaten,
unsere Soße und das Gemüse. Und jetzt schichten wir es nach und nach dort ein. So, und dann war's das. Jetzt kommt das Ganze noch in den Ofen. Und dann lassen wir es uns schmecken und schauen mal, ob das was geworden ist. Für wie lange kommt's in den Ofen? 25 Minuten. Oh, der Ofen wäre soweit. Jetzt stellen wir das Ganze in den Ofen. Alexa, stelle einen Timer für 25 Minuten. 25 Minuten ab jetzt. Dann sehen wir uns also in einer guten halben Stunde wieder. So Leute, das Essen ist fertig. Schauen wir uns mal an, was daraus geworden ist. Oh ja, das sieht gar nicht schlecht aus. Hoffentlich schmeckt es nur halb so gut, wie es aussieht. So Leute, das Essen ist fertig gekocht. Es sieht deutlich leckerer aus als erwartet. Es riecht extrem lecker. Hoffentlich schmeckt es auch so gut, wie es aussieht. Oh ja, ist mal klar. Dann probieren wir mal. Guten Appetit. Guten Appetit. Ihr seht, für romantische Stimmung ist gesorgt. Ja, Kartoffel. Extrem heiß ist auf jeden Fall. Und was meinst du? Ja. Gar nicht schlecht, ne? Wenn man Gemüse mag und so. Wie ihr hört, Dianas Lieblingsgerichte wird es nicht. Ich finde es ganz lecker. Es ist zwar kein Fleisch oder sonst was drin, es ist halt viel Gemüse und Kartoffel, ne? Aber es ist an sich recht lecker, schmeckt gut, riecht gut und war auch nicht so schwer zu machen. Es hat ein bisschen gedauert, aber es hat Spaß gemacht. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen, auch wenn es mal kein Trainingsvideo war. Wenn ihr mehr solcher Videos vom Kochen sehen wollt und vor allem Videos mit Diana, lasst einen Kommentar da, gebt einen Daumen nach oben, abonniert den Kanal, aktiviert die Glocke und ihr verpasst kein Video mehr. Und bis dahin, danke fürs Zuschauen. Ciao. Ciao. Das sieht doch schon mal gar nicht schlecht aus. Zurück zum Essen. Das Schiefer hätte es ja gar nicht gegen können.
Das schneide ich einfach raus.